Eiskristall im Sonnenstrahl Es fiel ein kleiner Eiskristall bei Nacht vom Himmelszelt und dachte sich, wie kalt und finster ist doch diese Welt. Er zitterte vor Leid und Kälte und wünschte sich sogleich zurück ins weite Himmelszelt, ins ferne Sternenreich. Der Morgen naht mit leichtem Dämmern, der Eiskristall erbebt. In seiner Eingeweide hämmern, zeigt ihm, dass er noch lebt. Tauwasser rinnt zur Stern ihm nieder, beim ersten Sonnenstrahl und mühsam streckt er seine Glieder, der kleine Eiskristall. Umarme mich, du Sonnenstrahl, denkt er, ehe er vergeht. Doch da wird er mit einem Mal vom Winde weggeweht. Erstaunt sieht er vom Himmel fallen, und ihre Zahl ist groß. Ein ganzes Heer von Eiskristallen löst sich aus Wolken los. Sie wirbeln um ihn voller Wonne, berühren ihn ganz sacht im ersten Morgenlicht der Sonne, in ihrer strahlend Pracht.